Wie fühlt sich das an? Okay, das ist schon anders. Bisschen Unterschied, oder? Ich finde schon. Also ja, das wird bestimmt der unfairste Vergleich überhaupt. Aber wir gucken uns speziell diese beiden Instrumente an, da in unserer YouTube-Community die Frage immer wieder danach auftaucht. Also, ja, die Irritation ist hier quasi vorprogrammiert, denn das eine Instrument kostet gerade mal 1.000 €. Das ist dieses hier, das ist das Thomann DP140. Und das da kostet ungefähr 3.800. Wäre es auch in der Hochglanzversion. Die haben wir jetzt hier nicht. Das kostet dann 3.200 oder sowas. Ist auch ein Riesenunterschied. Ja, ja. Das ist das Kawai CA901. Das haben wir auch schon mal getestet. Und auch dieses Thomann DP140 BPUW, das haben wir auch schon mal getestet. Vielleicht erinnerst du dich daran? Ja. Und ich finde diesen Vergleich, wie gesagt, unfair, aber trotzdem ist es ja da. Beide Instrumente haben ein Upright-Design, beide Instrumente haben Holztasten, die haben schöne Klavierklänge. Also wer jetzt bei diesem Vergleich erwartet, dass das alles gleich ist und man die gleiche Qualität für 1.000 € bekommt, da kann ich jetzt schon mal enttäuschen. Das ist so nicht. Aber wir arbeiten jetzt mal diese Unterschiede raus und gehen da mal ins Detail und hören wir uns die Klänge an, die Klavierklänge und auch die Lautsprechersysteme von diesen Instrumenten. Und da haben wir ja hier schon mal was sehr Spezielles. Das ist nämlich mit einem Transducer-Resonanzboden, dieses Gerät. Ich denke, die Eckdaten wären genannt und wir legen einfach los. Lass mal hören. Ja, so hört sich dann ein Top-Modell in der Mittelklasse an. Alles Ja. klar. Jetzt bin ich gespannt, wie es hier klingen wird. Ja, Also ich weiß nicht, wie es dir geht. Also ich habe das jetzt schon am Ausklang gehört, dass der Klang etwas so gerade rausgeht. Und da hört man tatsächlich den Unterschied. Ansonsten spielt er sich super, glaube ich, der Klang. also ich würde sagen, für den Preisunterschied ist es tatsächlich gar nicht so weit auseinander vom Spielgefühl. Ach, Ja. ehrlich? Aber grundsätzlich ist der Sound natürlich schon, also die ganze Tiefenstaffelung und die Ja, ganze, absolut. Das hab ich. die Unterschiede zwischen den Tiefen und den mittleren und den Höhen sind natürlich bei dem Kawai extrem gut austariert. Und hier ist so, dass hier auch upright bedingt der Bass halt sehr, sehr massig ist, was cool ist, was ein schönes Feeling ist. Aber die Ausgewogenheit ist natürlich beim Kawai deutlich, deutlich größer. Und ist auf jeden Fall sehr interessant, die beiden mal so im Vergleich so direkt mal zu hören. Haben wir auch so noch nicht gehabt, ne? Nee, das haben wir noch nicht gehabt. Vor allem muss man vielleicht noch klarstellen, wir hören gerade die Lautsprechersysteme hier ab. Ihr hört die Line-Signale, also das, was man eigentlich so auf dem Kopfhörer auch hört. Wir machen aber gleich noch den Test mit unserem Kunstkopf und dann könnt ihr eigentlich auch gut nachvollziehen, wie die Lautsprechersysteme klingen. Also mir wird es jetzt auch erstmal gehen, Holztastatur und Holztastatur. Das sind ja auch Unterschiede, die man nicht unbedingt sofort sieht. Ich kann ja mal diese Tastaturmodelle hervorholen und dann können wir uns ja mal die Unterschiede angucken. Das wäre ein Tastaturtyp, so wie der hier verbaut ist. Und da kann man sehen, das ist eine Echtholztastatur, die ist hier über den waagebehaltenen Stift geführt. So. Und darüber ist dann eine Hammermechanik, die dem Flügel auch nachempfunden ist, also die nach oben anschlägt. Die schlägt ja auch wirklich da wirklich was an. Und das ist hier bei diesem Modell etwas anders. Denn hier, das ist jetzt nicht exakt die Tastatur, so wie sie da ist, aber das ist ein ähnlicher Typ. Das ist jetzt hier von Roland das Modell. Da kann man das ganz gut sehen. Das ist so die herkömmliche
Hammermechanik, das ist nach unten gefaltet. Und man kann sehen, hier vorne der Teil der weißen Tasten, da ist eben so ein Holzkern eingearbeitet. Also das ist jetzt erstmal keine Aussage über die Qualität der Tastatur. Ja, ja. Die spielt sich auch gut und auch die spielt sich gut. Nur gibt es Unterschiede. Und ich glaube, da würdest du mir zustimmen, wenn du sagst, ja, bei dieser Tastatur mit der wirklich durchgehenden Holztaste, das spielt sich nochmal ausgewogener und hat mehr Tiefe. Also die Feinheiten hier an der Kawai-Tastatur sind natürlich außergewöhnlich. Es kommt auch dem Klavierspielen, dem akustischen Klavierspielen wirklich extrem nah. Und also das ist wirklich schon außergewöhnlich, muss man sagen. Ja. Ja, also letztendlich hat ja diese Hammermechanik bei den Digitalpianos einzig die Aufgabe, das Spielgefühl irgendwie authentisch nachzubilden. Dass man diesen Moment hat und das funktioniert bei diesem Modell hier natürlich ganz anders. Ja, ja. Und das spürt man letztendlich auch. Weil die Tastenlänge spielt da auch rein. Also dieser Winkel, mit dem man hier spielt, das ist einfach, wie du sagst, wie beim Klavier. Und ja, also da haben wir den ersten Punkt, den würde ich schon mal festhalten. Gravierender Unterschied in der Technik und im Spielgefühl merkt man es auch. Aber wie würdest du das einstufen jetzt? Im Vergleich meinst du jetzt so? Ja, genau. Also insgesamt kann man sagen, ich spiele ja privat den Vorgänger von dem CA901, das CA99. Und da kann ich schon mal dazu sagen, die Tastatur, die ist etwas schwerer gewichtet als die Vorgängerversion aus dem CA99, was mir persönlich sehr, sehr gut gefällt. Also das ist super. Sie ist schwerer, nicht schwer, sondern sie wurde minimal angepasst. Ich denke, da gab es ein Feedback wohl auch aus der Spieler-Community. Das gefällt mir sehr gut. Im direkten Vergleich ist die jetzt relativ leichtgängig. Im Vergleich zu also die Thomann ist leichtgängiger als die Kawai-Tastatur. Da musste ich mich auch ein bisschen kurz mal drauf einstellen beim Spielen. Aber insgesamt muss ich sagen, hier für das, was insgesamt geboten ist für den Preis, ist das ein gutes Allround-Paket. Aber wie gesagt, die Feinheiten und die nuancierte Spielweise, die ist natürlich bei dem Kawai in einer Art und Weise möglich, wo ich hier einfach gar nicht so in die Tiefe gehen kann. Das muss man einfach so sagen. Ja. Gut, das lassen wir erstmal so stehen und gucken uns jetzt die Sounds an. Das räume ich mal gerade weg. Alles klar, dann gucken wir uns jetzt die Klavierklänge an. Da hat das Kawai natürlich jede Menge zu bieten, jede Menge Klaviermodelle, also Flügelmodelle. Und dazu gibt es diese App, Piano Remote. Darüber kann man das super gut bedienen, über ein Smartphone oder ein Tablet. Gibt es für Android und iOS, das kennen wir alles schon. Ja. Und ich würde, vielleicht magst du ein paar Mal anspielen. Wir hatten ja jetzt den Competition Grand gehört. Und vielleicht willst du noch mal anspielen? Okay. Das ist der SKEX Concert Grand, den du vom CA99 kennst. Also ist markanter, würde ich sagen. Bisschen mehr, ist mehr präsent. Gefällt mir eigentlich fast ein bisschen besser, muss ich sagen. Ja? Also finde ich irgendwie... Gefällt mir ganz wunderbar. Gut. Ja. Vielleicht ist das bei dem Stück jetzt speziell so oder keine Ahnung. Das ist hat ja immer damit zu tun, mit der Musik, die man spielt. Das stimmt, ja. Dann haben wir EX Concert Grand. Bisschen brillanter, ne? Ja. Merkt man auch direkt. Das ist der SK5 Grand Piano, das ist ein bisschen kleinerer Flügel. Das ist wahrscheinlich so, für Singer-Songwriter-Stil oder Jazz. So. Ein bisschen intimerer Sound, ne? Auch schön. Aber auch geil, auch so diese hier, ne? Also ab dem S. Also wirklich hier, die Resonanz ist mit dem Korpus hinten wirklich Hammer.
Das Ja, da werden kommen wir wir noch gleich, dazu, das ja. werden wir uns gleich noch genau anhören. Das ist wirklich ja, die Besonderheit auch von diesem Kawai-Piano. Ja. Ja, das ist ähnlich mit dem Modell darunter, das CA701. Da gibt es aber diesen Transducer-Resonanzboden nicht. Und Ja, das ja. macht einfach so vom Spielen her nochmal ein anderes Gefühl. Ja, ja. Das ist einfach toll. Ja, gut. Dann gibt es noch ein Upright-Piano. Astrein. Also völlig authentisch. Ja, So wie du es auch spielst, wie das rüberkommt. Ich kann fast auch schon, also für mich klingt es fast wie ein echtes Klavier. Das Ja. finde ich krass. Also wir werden es ja dann später Ja. nochmal mit dem Kunstkopf nochmal für die Zuschauer nochmal ein bisschen Genau. darstellbar machen. Aber das kann man sich kaum vorstellen, dass man hier mit einem Digitalpiano spielt. Ne? Also so lebendig und so echt ist das eigentlich. Ja, Ja, ist also, auch das Response, was man beim Spielen vor allem Ja, zurückbekommt. ja. Ist ja nicht nur das Hören. Also das ist schon, wie gesagt, ist halt das Top-Modell in der Mittelklasse. Da geht auch nichts drüber. Da haben es auch andere Fabrikate sehr schwer. ja, das stimmt, ja. So, jetzt hören wir uns das nochmal an. Hier sehe ich auch Grand Piano. Und wir gucken mal, was es da an Klängen gibt. Und vielleicht guckst du dir das mal an. Das ist der Sound, den wir vorhin schon hatten, glaube ich, ne? Ja. So, und dann können wir hier umstellen. Das ist jetzt der zweite Klavierklang. Ja, Bright Piano. So, dann haben wir ein Electric Grand. Ja, deinem Blick nach zu urteilen, setzt jetzt so langsam der Moment ein, wo man denkt so, ja, ist nett, aber Ja. ich möchte eigentlich wieder zurück zu dem Hauptklang. Ja, also man sieht ja auch schon am Bedienfeld, hier ist eine Taste, da steht schon Piano drauf. Also der Fokus ist hier Definitiv. Klavier. Ich denke, es ist nice to have, dass man noch 3, 4 Klänge dabei hat oder ein paar mehr. Ja, ja. Aber ich glaube, das können wir uns jetzt... Das können wir uns schenken. Ja. Also vielleicht sagen wir kurz noch, wir haben bis hier nur angerissen. Hier sind natürlich noch E-Pianos Genau. und Strings und das ganze Ja, ja. Gedöns, würde ich mal sagen. Hier gibt es auch Strings und ja, aber das lassen wir jetzt einfach mal außen vor. Ich würde Genau. sagen, wir schalten jetzt mal um. Wir nehmen den Kunstkopf und hören uns die Lautsprechersysteme nämlich nochmal an. Und dann hat man, glaube ich, nochmal einen sehr guten Eindruck, weil, wie gesagt, wir hören die ganze Zeit schon diese Lautsprechersysteme ab. Aus technischen Gründen machen wir das halt, dass wir das Line-Signal erstmal aufnehmen, aber jetzt machen wir den Lautsprechertest. So, wir beginnen jetzt mit dem Lautsprechertest und zwar hier beim Thomann DP140 zuerst. Das machen wir mit einem Kunstkopfmikrofon, das binaurale Aufnahmen macht. Das heißt, ihr könnt das jetzt am besten über Kopfhörer hören, denn sonst funktioniert es nicht so gut. So könnt ihr eigentlich plastisch hören, was Yassin auch beim Spielen hört, so ungefähr zumindest. Lass hören. Tolles Lautsprechersystem. Jetzt machen wir das Gleiche beim Kawai und bauen noch mal kurz um. Okay, jetzt bin ich gespannt. Warte, ich muss dir noch den Sound anwählen, Competition Grand. Oder möchtest du den SKX? SKX bitte. Gern? Kannst loslegen. Ja. Ich weiß nicht, wie es euch geht mit der Aufnahme. Also allein wenn ich hier sitze,
merke ich schon, das ist eine andere Klasse. Ja. So, das muss man einfach sagen. Hier hatten wir auch wieder das Grand Piano von eben. Ne? Ja. Genau. Ich habe das dann wieder zurückgestellt. Ja, ja. Also was man grundsätzlich sagen kann, ist, wir sehen ja hier auch, dass wir hier auch schon einen kleinen Unterschied haben an der Bauweise. Also du hast hier schon natürlich schon auch für das Geld, was hier bezahlt wird, echt ein gutes System. Aber es ist einfach dann eine Frage der Lautstärke eher hier. Ne? Also da kommt einiges raus, aber die Abstufung auch einem Flügel imitierend entgegenzukommen, einem echten Klavier ist hier, also ich glaube, die Maßgabe ist anders. Und das merkst du, dass du hier einfach so ein ganz... Also hier gerade diese hier unten trennt sich dann die Tiefen in die unteren Mitten und das ist einfach so schön und du kannst das richtig so fein auch dann spielerisch wiedergeben. Und hier ist es eher so, es ist dann halt bassig. So, ne? Es ist dann einfach global bassig. Ja, das ist erstmal im ersten Moment, boah, da kommt was raus. Aber wenn ich fein Klavier spielen will mit Nuancen und ne, dann kann ich natürlich hier ganz anders arbeiten und das Gefühl ist einfach, ja, ist einfach toll. Ich glaube, die Abstufung können wir so machen, dass wir hier Spieleigenschaften finden, die du als Profi auch wirklich zu schätzen weißt und auch damit umzugehen weißt. Ja, ja. Und das hier ist ein Klavier, das erstmal vielleicht mit dem Upright Design glänzt, Genau. ja, dennoch aber bei dem Klang auf gutem Einsteigerniveau ist. Ja. So, und so erklärt sich auch irgendwo dieser Preisunterschied. Ja. So. Hier würde ich aber jetzt ganz gerne noch einen kleinen Trick zeigen, den Digitalpiano-Hersteller hassen. Wir schließen Pianotech mal an. Das ist eine Piano-App, die ganz viele Klaviermodelle hat. Das funktioniert mit Physical Modeling. Ich erkläre das in speziellen Videos auch noch, die wir hier verlinken. Das Tolle ist hier, es gibt ein Klaviermodell vom SKEX Shigeru Kawai Konzertflügel, den wir auch da in diesem Kawai-Piano haben. Den hören wir uns jetzt mal von Pianotech an und das hören wir dann mal hier über die Lautsprecher. Genau, Und dann also, kannst du ja mal zu dem Klang etwas sagen. ich bin gespannt. Lass hören. Was sagst du jetzt? Ja. Ja, ist natürlich dann schon fein, ne? Also mit Pianotech, dann wird halt auch so ein, ich sag jetzt mal, im Vergleich dazu günstiges Modell wird dann natürlich dann schon, da kann man dann richtig Musik machen damit, ne? Das ist schon erstaunlich, ja. Ich glaube, das zeigt das nochmal deutlicher. Der eingespeicherte Klang hier, der Klavierklang, der ist zum Spielen völlig okay, Ja. aber er ist auf einem guten Einsteigerniveau. Genau. Das hier ist Top-Niveau. Ja. Und mit der Klavier-App sind wir eigentlich bei dem Klang, von den Ausdrucksmöglichkeiten, auch auf diesem Level. Genau. Das ist wirklich ein Top-Niveau. Ja. So. Und ja, ich glaube, da können wir zusammenfassen, auch Genau. dieser unfairste Vergleich der Welt geht eigentlich ganz gut für dieses Instrument aus. Ja. So. Das hier, das ist ja über jeden Zweifel erhaben, das ist einfach top. Ja. Aber man fragt sich ja doch, ja, 3.800 € ist auch eine Stange Geld. Man weiß, was man dafür bekommt, aber geht es vielleicht auch günstiger? Ja. Und das wäre vielleicht mal ein Tipp, das auch mit einer App zu kombinieren. Und man hat einen schönen Sound irgendwie und der lässt sich schön spielen. Und tatsächlich ist für mich so der Punkt, das eingebaute Lautsprechersystem. Das ist hier auf jeden Fall der Hinhörer. Ja, total. Schlechthin, ja. Und wie gesagt, auch visuell macht es ja auch einiges her. Also das Paket ist einfach für das Geld cool. Und wie gesagt, wenn man noch eine kleine Spielerei sucht, ist das dann auch möglich. Und also wie du schon gesagt hast, das ist eigentlich für den Paketpreis ein gutes Angebot. Ja. Und wer natürlich dann das nötige Kleingeld hat, der kann natürlich dann zum Kawai greifen. Ja. Ja. Ja, wenn euch das Video gefallen hat, lasst gerne ein Like da, ein Abo und bis zum nächsten Mal. Ne?